Du warst nicht da, als alle dich brauchten. Du hattest deine Affäre mit der Macht und jetzt liebt dich diese Macht nicht mehr. Ja, hör zu, ich hab dir was zu sagen. Nein, nein, nein. Du kannst mir ihretwegen keinen Vorwurf machen. Dazu hast du einfach keine Rechte. Hör mir zu! Wenn du nicht hier wärst, wüsste ich gar nicht, mit wem ich darüber reden sollte, dass ich zum ersten Mal im Leben müde bin. Sie! Wahrscheinlich ist sie sowas wie... Ja, wie die Seele der Tränen. Ja, weiß einer, wo er sein wird in einem Jahr? Wo werdet ihr strank? Wo schlagt ihr eure Zelte auf? Irgendwer ein Plan. Also, wenn ihr mich erwischt, wie ich einem Mann hinter ihr laufe, dann müsst ihr mich erschießen. Findest du mich anziehend? Das willst du nicht wissen. Ich bin universal traurig. Schon wieder, warum denn? Ach so, halt! Aus den Grund, du Ratio! Ihr wollt die Bösen sein. Ihr seid es. Sagt Stamokar! Schweinesystem! Bulmschwein! Wenn ihr an den Hebel der Macht kommt, werdet ihr dann gut. Sagen Sie mal, nein, das will ich nicht. Nein! Nein, das sagt mal ja, aber ohne nachzudenken. Na ja! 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 Ja, ja, ja! Ja, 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 ja! Ja, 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 ja! Fragen, die brutaleren Antworten, die cooleren Kandidaten. Vorwärts bis zur Vollendung! Oder nur bin zurück! Glaubt ihr, dass ihr nicht mehr weiter wisst mit eurer Beamtenpolitik und den Krisenbewältigungsprogrammen und der Unfähigkeit zu sagen, ich liebe dich? Warum sind wir nie zusammensichtbar? Du hattest keine Zeit. Ich bin so blue. Aber in that moment, you fulfilled me. Und now I tell all my friends, I fell in love with a dead boy. Und now tell my family, I wish you could have met him. Now write letters to Australia.